Das hohe Lied der Liebe Das hohe Lied Salomos Erküsse mich mit dem Kusse seines Mundes, Denn deine Liebe ist lieblicher als Wein. Es riechen deine Salben köstlich, Dein Name ist eine ausgeschüttete Salbe, Darum lieben dich die Jungfrauen. Zieh mich dir nach, so laufen wir. Der König führte mich in seine Kammern. Wir freuen uns und sind fröhlich über dir, Wir gedenken an deine Liebe mehr denn an den Wein. Die Frommen lieben dich. Ich bin schwarz, aber gar lieblich, Ihr Töchter Jerusalems, Wie die Hütten Kedars, wie die Teppiche Salomos. Sehet mich nicht an, dass ich so schwarz bin, Denn die Sonne hat mich so verbrannt. Meiner Mutter Kinder zürmten mit mir, Sie haben mich zur Hüterin der Weinberge gesetzt, Aber meinen eigenen Weinberg habe ich nicht behütet. Sage mir an, du, den meine Seele liebt, Wo du weidest, wo du ruhest im Mittage, Dass ich nicht hin und her gehen müsse Bei den Herden deiner Gesellen. Weißt du es nicht, du Schönste unter den Weibern, So gehe hinaus auf die Fußstapfen der Schafe Und weide deine Zicklein bei den Hirtenhäusern. Ich vergleiche dich, meine Freundin, Meinem Gespann an den Wagen Pharaos. Deine Backen stehen lieblich in den Kettchen Und dein Hals in den Schnüren. Wir wollen dir goldene Kettchen machen Mit silbernen Pünktlein. Da der König sich herwandte, Gab meine Narde ihren Geruch. Mein Freund ist mir ein Büschel Mürren, Das zwischen meinen Brüsten hanget. Mein Freund ist mir eine Taube von Zyperblumen In den Weingärten zu Engedi. Siehe, meine Freundin, du bist schön. Schön bist du, deine Augen sind wie Taubenaugen. Siehe, mein Freund, du bist schön und lieblich. Unser Bett grünt, unsere Häuser Balken sind Zedern, Unser Getäfel Zypressen. Ich bin eine Blume zu Sharon Und eine Rose im Tal. Wie eine Rose unter den Dornen, So ist meine Freundin unter den Töchtern. Wie ein Apfelbaum unter den wilden Bäumen, So ist mein Freund unter den Söhnen. Ich sitze unter dem Schatten, Des ich begehre, Und seine Frucht ist meiner Kehle süß. Er führt mich in den Weinkeller, Und die Liebe ist sein Panier über mir. Er erquickt mich mit Blumen Und labt mich mit Äpfeln, Denn ich bin krank vor Liebe. Seine Linke liegt unter meinem Haupte, Und seine Rechte herzt mich. Ich beschwöre euch, ihr Töchter Jerusalems, Bei den Rehen oder bei den Hinten auf dem Felde, Dass ihr meine Freundin nicht aufweckt, Noch regt, bis es ihr selbst gefällt. Da ist die Stimme meines Freundes. Siehe, er kommt und hüpft auf den Bergen Und springt auf den Hügeln. Mein Freund ist gleich einem Reh oder jungen Hirsch. Siehe, er steht hinter unserer Wand Und sieht durchs Fenster und guckt durchs Gitter. Mein Freund antwortet und spricht zu mir, Stehe auf, meine Freundin, Meine Schöne, und komm her. Denn siehe, der Winter ist vergangen, Der Regen ist weg und dahin, Die Blumen sind hervorgekommen im Lande, Der Lenz ist herbeigekommen, Und die Turteltaube lässt sich hören In unserem Lande. Der Feigenbaum hat Knoten gewonnen, Die Weinstöcke haben Blüten gewonnen Und geben ihren Geruch. Stehe auf, meine Freundin, Und komm, meine Schöne, komm her. Meine Taube in den Felsklüften, In den Steinritzen, Zeige mir deine Gestalt, Lass mich hören deine Stimme, Denn deine Stimme ist süß Und deine Gestalt ist lieblich. Fanget uns die Füchse, Die kleinen Füchse, Die die Weinberge verderben, Denn unsere Weinberge haben Blüten gewonnen. Mein Freund ist mein, Und ich bin sein, Der unter den Rosen weidet. Bis der Tag kühl wird Und die Schatten weichen, Kehre um, Werde wie ein Reh, mein Freund, Oder wie ein junger Hirsch Auf den Scheidebergen. Des Nachts auf meinem Lager Suchte ich, den meine Seele liebt. Ich suchte, Aber ich fand ihn nicht. Ich will aufstehen Und in der Stadt umgehen, Auf den Gassen und Straßen, Und suchen, den meine Seele liebt. Ich suchte, Aber ich fand ihn nicht. Es fanden mich die Wächter, Die in der Stadt umgehen. Habt ihr nicht gesehen, Den meine Seele liebt? Da ich ein wenig an ihnen vorüber war, Da fand ich, Den meine Seele liebt. Ich halte ihn Und will ihn nicht lassen, Bis ich ihn bringe In meiner Mutter Haus, In die Kammer der, Die mich geboren hat. Ich beschwöre euch, Ihr Töchter Jerusalems, Bei den Rehen Oder hinten auf dem Felde, Dass ihr meine Freundin Nicht aufweckt Noch regt, Bis es ihr selbst gefällt.